Herzlich willkommen hier auf Johns MOBA. Heute wieder zu einer spannenden neuen Folge. Und zwar habe ich euch zwei Themen mitgebracht. Wir werden auf der einen Seite schauen, was bringt eigentlich konkret der Umbau auf den sogenannten Märklin-Hochleistungsantrieb. Das heißt, der Umbau einer älteren Lokomotive auf diesen neueren Antrieb. Und als zweites ein etwas größeres Umbauprojekt, das heißt Einbau eines sogenannten Sound-Decoders plus auch noch Alterung des Fahrwerks, um aus einer älteren Lokomotive ein wirklich ansprechendes, doch schönes Modell zu machen, was auf einem ähnlichen Niveau unterwegs ist, wie zum Beispiel heute die Klassiker-Lokomotiven von Märklin. Das erste, wenn wir damit reinstarten, ist relativ einfach. Und zwar machen wir das am Beispiel der 3607, dieser württembergischen T18 aus dem letzten Review. Da ist sie. Und um die umzubauen auf den sogenannten Hochleistungsantrieb, braucht man nicht mehr als die 60760 als Set. Da ist von Märklin aus alles mit dabei. Da ist ein neuer Decoder drin, da ist der neue Motor quasi drin, wie ihr ihn braucht. Und eine schöne Anleitung. Und dann könnt ihr loslegen. Zusätzlich braucht ihr natürlich noch einen Lötkolben und geeignetes Werkzeug. Aber das setze ich jetzt mal voraus, wenn ihr plant, so einen Umbau zu machen. Wir werden in diesem Video nicht gemeinsam löten und diesen Umbau machen, sondern wir gucken uns jetzt mal an, was bringt denn das am Ende? Lohnt sich das überhaupt für euch, die ungefähr 30 € für dieses Set hier, unten verlinkt, auszugeben oder nicht? Wenn ihr euch das dann angeschaut habt und sagt, hey, das lohnt sich, ja, das möchte ich machen, dann gibt es ein ganz, ganz tolles Video von Märklin dazu, was euch wirklich im Detail diesen Einbau erklärt. Das habe ich am Ende des Videos für euch verlinkt. Da braucht ihr also gar nichts machen. Guckt einfach das Video durch und am Ende klickt ihr auf die Karte und könnt direkt euch anschauen, wie Märklin euch diesen Umbau erklärt. Ja, das ist der Kandidat und wir schauen uns jetzt einfach mal an, wie das Ganze vor dem Umbau aussah von den Fahreigenschaften. Und dann schauen wir uns mal direkt an, wie das Ganze nach dem Umbau aussieht. Also, ich nehme euch jetzt mal mit auf die Anlage und wir gucken uns einfach mal an, ob das Ganze denn mit diesem Hochleistungsantrieb viel, viel besser fährt oder nicht. Zum Steuern habe ich hier wieder meine Central Station App, die ich verwende. Dort ist die Lokomotive angelegt über die Datenbank mit passendem Logbild. Und ihr seht, ich habe jetzt hier Prozentwerte genommen, keine km/h, weil der Motor hier einfach so ein altes Modell ist, dass man da eher über Prozente spricht, als über irgendwelche tatsächlichen Geschwindigkeiten. Ich ziehe jetzt einfach mal Vollgas hoch und wir gucken, was passiert. Großer Nachteil der alten Motorengeneration und der ganz alten Decoder ist natürlich das Thema Langsamfahreigenschaften und ich versuche es einfach mal mit euch, das hier ein bisschen zu simulieren. Ihr werdet sehen, dass das quasi unmöglich ist. Ja, also ich denke, das kommt jetzt ganz gut rüber. Auch mit verbautem Hochleistungsantrieb kann man eigentlich überhaupt keinen Unterschied sehen. Und jetzt machen wir mal den gleichen Test. Das heißt, ich habe jetzt hier auf meiner Micro-Mobile Station, nenne ich sie mal, oder meiner IMS, iMobile Station, mal die Lok aktiviert und wir geben einfach mal Gas und gucken, was passiert. Also sie fährt schnell.
Das auf jeden Fall. Das Geräusch ist ein bisschen anders, habt ihr gehört. Aber jetzt kommen wir mal zu dem, was eigentlich den Unterschied ausmacht. Und das sind ganz eindeutig die langsamen Fahreigenschaften. Ich zeige euch jetzt mal, wie langsam man hiermit tatsächlich anfahren kann. Und das ist der Grund, warum ihr einen Hochleistungsantrieb bei den Lokomotiven, mit denen ihr gerne fahrt, definitiv in Betracht ziehen solltet. Weil aus meiner Sicht lohnt sich das immens. Alleine um solche Fahreigenschaften im Vergleich zu vorher hinzubekommen. Es ist wirklich beeindruckend. So, da sind wir wieder. Und ja, meiner Meinung nach momentan, ich glaube 30 € bei Amazon dieses Set hier. Wenn ihr ein bisschen löten könnt, wie gesagt am Ende die Verlinkung zu dem Märklin-Video. Absolut, macht das. Ihr habt damit eine richtig coole Lokomotive, denn gerade diese langsamen Fahreigenschaften waren ja das, was vorher gestört hat. Der ganze Rest, die Optik, Aufbau, solche Sachen sind bei den Lokomotiven aus der Phase schon ziemlich gut. Ja, gerade wenn ihr mit denen jetzt mehr auf der Anlage unterwegs seid und jetzt nicht Makroaufnahmen machen wollt oder so, sondern wirklich Spielspaß haben wollt, sind die super, die Lokomotiven. Und mit dem Hochleistungsantrieb geniale Fahreigenschaften. Also ich bin davon richtig überzeugt. Der Umbau geht auch relativ easy. Also damit kann man echt was anfangen. Kommen wir mal zum zweiten Thema für heute. Und zwar dem etwas umfangreicheren Umbau dieses Modells, der 3790. Das ist eine Baureihe 11 aus den 90er Jahren. Und vor dem Umbau sieht das Ganze so aus. Was einem da als erstes ins Auge springt, denke ich, sind diese wirklich hellen, glitzernden Gestänge an der Seite vom Fahrwerk. Und wenn ihr da Bilder vom Original im Vergleich euch zu anschaut, werdet ihr feststellen, dass das fast nie so aussieht. Also das ist mein Hauptthema gewesen bei der Lokomotive. Ansonsten, auch wenn ihr die anschaut, in den aktiven Betriebsphasen, also noch nicht da, wo sie jetzt abgestellt wurden und später dann irgendwie verschrottet wurden, sondern in den aktiven Betriebsphasen waren Dampflokomotiven zwar mit Gebrauchsspuren versehen, sahen aber auch nicht so aus, als würden sie im nächsten Moment auseinanderfallen. Also wir werden jetzt hier im Sinne von Alterung das machen, was aus meiner Sicht als Betriebsspur dann durchgeht, aber wir werden sie nicht in einem Zustand kurz vor der Verschrottung dann darstellen am Ende. Das machen wir gleich gemeinsam und jetzt gibt es ein paar Sachen, die man dafür braucht. Das eine ist natürlich ein passenden Decoder mit einer passenden Schnittstelle. Das würde ich euch ganz stark ans Herz legen bei teureren Decodern, dass ihr definitiv mit einer Schnittstelle arbeitet. Einerseits, weil ihr dann wechseln könnt, andererseits aber auch, weil ihr jetzt nicht die Gefahr habt, dass ihr vielleicht beim Löten dann direkt den Decoder kaputt macht durch zu viel Hitze oder so. Ja. Also Decoder, Schnittstelle, das sind zwei Sachen, die wir definitiv brauchen. Wenn die Lokomotive noch keinen Hochleistungsantrieb hat, braucht ihr auch den Hochleistungsantrieb. Wir haben den Vorteil, die 3790 hat den schon verbaut. Das heißt, da kann man direkt mit einem anderen Decoder ran. Und für das ganze Thema Alterung braucht man auch noch ein bisschen was. Und das habe ich euch hier auch mal mitgebracht. Und zwar ganz, ganz wichtig, die nicht vergessen, Gummihandschuhe, denn wir werden Pulverfarben verwenden. Und Pulverfarben haben die Eigenschaft, dass sie sich wunderbar an jeder Oberfläche, wie zum Beispiel Fingern, Tischoberflächen oder sowas, raufsetzen und eine riesen Menge an Farbe erzeugen. Und wenn ihr
das nicht überall bei euch in der Wohnung im Haus verteilen wollt und euch den Rest des Haushalts zum Feind macht, dann nutzt auf jeden Fall Handschuhe für die Pulverfarben. Trotzdem sind die super geeignet, um relativ einfach Alterungsspuren hinzubekommen. Und das Zweite, was ich verwendet habe bei dieser Lokomotive, sind diese sogenannten Quick Shades, auch für euch unten verlinkt natürlich, von Xiami Painter. Was sind das? Das sind im Endeffekt ja schon vorkonfigurierte, vorgemischte Washings, das heißt also Farben, die nicht deckend sind, die aber einen gewissen Ton mitbringen. Also zum Beispiel gibt es hier Dark Tone und Strong Tone, und Dark Tone hat ganz, ganz klar was von einem ja, öligen, matschigen, schlammigen, dunkel-schwarzen Gemisch wirklich, also wie auch so ein bisschen Kohleschlamm. Und der Strong Tone hat eher so das braune, ölige noch mit drin. Und die sind die beiden, die man eigentlich braucht, um hier auch entsprechende Effekte zu erzeugen. Ich zeige euch gleich das Ergebnis, ich zeige euch aber auch, wie man da relativ einfach hinkommt. Dafür nehmen wir aber ein anderes Fahrwerk als das hier. Ja, und so sieht das Ergebnis dann am Ende aus. Wir schauen uns jetzt aber erstmal die Technik an. Das heißt also Einbau von Schnittstelle und dann eben auch entsprechend der Decoder. Und dann kümmern wir uns mal um die Dinge, die man hier mit dem Fahrwerk relativ einfach machen kann, sodass man da eine schicke Lokomotive bekommt, ohne eben großartig Dinge verändern zu müssen. Dann schauen wir doch mal rein, was wir hier technisch machen müssen. Also ich habe das Gehäuse abgenommen, sowohl von der Lokomotive als auch vom Tender. Und habe jetzt hier quasi das nackte Modell vor mir. Und jetzt haben wir hier hinten den Decoder. Den kann man hier relativ einfach so rausknipsen, indem man hier oben das so ein bisschen anhebt. Und der hat ganz, ganz viele verschiedenfarbige Anschlüsse und wir haben ganz, ganz viele Kabel, die von vorne kommen. Jetzt gucken wir uns erstmal an, was von vorne kommt. Und da haben wir hier ganz vorne unsere kleine Glühlampe. Die hat hier, seht ihr da, ein graues Kabel. Dann haben wir hier ein rotes Kabel, das ist der Kontakt für den Rauchsatz. Dann haben wir hier am Motor wiederum Kabel. Und zwar seht ihr hier einerseits das braune Massekabel vom Licht. Das ist der zweite Anschluss vom Licht hier vorne, den wir hatten. Der geht hier als Massekabel an die Stelle. Wir haben das rote Kabel, was durchläuft, und das graue Kabel, was hier durchläuft. Und dann haben wir hier zwei neue Kabel, und zwar einmal blau und einmal grün. Das sind die beiden Motoranschlusskabel. Und die laufen jetzt erstmal alle hier rüber. Was man hier drüben jetzt sehen kann, ist zum Beispiel, wenn wir dem roten Kabel folgen, das ist dieses hier. Dieses rote Kabel geht direkt hier an den Anschluss, der zum Gleis geht, hat also nichts mit dem Decoder zu tun. Und das rote Kabel, wenn wir das verfolgen, geht ja hier komplett durch, immer weiter, bis es hier vorne rauskommt. Und das ist der Grund, warum zum Beispiel jetzt auch im Digitalbetrieb der Rauchsatz hier dauerhaft aktiv ist, momentan. Das heißt, was müssen wir an der Verkabelung ändern? Wir müssen später das rote Kabel, was hier komplett durchläuft, von hier abnehmen und an den Decoder an einen sogenannten AUX-Ausgang setzen, sodass wir das eben schaltbar machen können. Ansonsten müssen wir quasi von der Verkabelung gar nichts ändern. Wir müssen nur die ganzen Kabel, die hier an dem Decoder dran sind, mit den richtigen Farben an unserer Schnittstelle zusammenbringen, um einen anderen Decoder anzubauen. Jetzt gibt es ein Thema, und zwar sind das die Farben. Ich habe jetzt hier mal eine Schnittstelle mitgebracht. Das ist eine 21-polige Schnittstelle, die wir hier verbauen werden für unseren späteren Sounddecoder. Ja, da seht ihr, hier sind auch ganz, ganz viele farbige Kabel. Hier hinten sind noch ganz viele Lötanschlüsse, falls ich noch viel, viel mehr hier anschließen möchte. Es gibt aber einen Unterschied, und zwar die Kabelfarben. Da gehen wir gleich nochmal drauf ein. Übrigens die Schnittstelle, das ist diese hier, die ich euch gerade gezeigt habe, die Adapterplatine L-Form von der Firma ESO für den Log-Sound. So, und jetzt kommen wir mal zum Thema Farben. Das ist hier auch aufgeführt. Das sind die Farben, die wir eben gesehen haben. Und das sind die Farben, die das Ganze jetzt neu bekommen wird.
Und das ist jetzt die Hauptaufgabe, dass wir sehen, okay, rot bleibt rot, braun wird schwarz, blau wird orange, grün wird grau, orange wird blau und so weiter. Also ihr seht das hier. Es gibt aus irgendeinem Grund, den ich persönlich jetzt nicht kenne, hier einfach von Märklin ein eigenes System. Wahrscheinlich, muss man ganz klar sagen, Märklin hat früher mal angefangen. Also die DCC-Norm wurde international später festgelegt, als Märklin gestartet hat mit dem Thema Digitalmodelle. Das heißt, das System war zuerst da, das ist später gekommen und Märklin hat es eben nie geändert. Ja. So, das heißt aber, wenn wir das umbauen wollen, ganz, ganz wichtig, macht das am besten Kabel für Kabel. Nehmt euch ein Kabel und sagt, was möchte ich damit machen? Also rotes Anschlusskabel zum Beispiel hier geht an den AC-Mittelleiter und braunes Anschlusskabel geht an den Außenleiter, die Schiene. Rot geht an den Mittelleiter, schwarz geht an die Schiene. Ja? So, macht erstmal das und dann kümmert euch um das nächste Kabel. Ganz, ganz wichtig. Also in genau der Reihenfolge würde ich das immer machen. Gucken, was habe ich jetzt da, an welches Kabel muss das ran. Und damit habt ihr dann auch eine Chance, das wirklich sauber durchzuführen. Und das ist das, was ich jetzt erstmal machen werde. Ist ein ganz bisschen Fleißarbeit und ich bin im Löten nicht so gut, dass ich das vor der Kamera mache. Also komme ich gleich wieder mit der Lok, wenn ich das denn umgebaut habe. Tja, schon bin ich wieder zurück und habe jetzt im Endeffekt die Kabel umgelötet. Das sieht alles so ein bisschen Kraut und Rüben aus, ist jetzt hier auf der Rückseite zwischen der Schnittstelle und diesem schönen Halter, der hier passend drin ist, verbaut. Und im Endeffekt, wenn ihr an die Kabelfarben denkt, das mehrfach überprüft, habt ihr überhaupt kein Problem mit dem Einbau. Wir werden jetzt gleich mal den Test auf der Anlage machen, deswegen habe ich jetzt hier schon mal so einen Billigdecoder drauf gesteckt, den ich noch rumliegen hatte. Keine Ahnung, ich weiß nicht, was für ein Exemplar das ist, aber mein Weg, das kann ich euch nur auch ans Herz legen, wenn ihr das macht, ist, ich teste erstmal mit so einem ganz, ganz billigen 20, 30 Euro Decoder hier, weil falls ich irgendwas falsch gemacht habe, möchte ich eben nicht einen Logsound 5 Decoder für knapp 100 Euro hier in die Welt brennen, sondern dann darf der Kleine hier das abkriegen, das Ganze. Genau, was ist jetzt hier übrig oder was habe ich gemacht? Also im Endeffekt habe ich die ganz, ganz einfache Variante gemacht. Es gibt viele verschiedene Möglichkeiten, wie man das macht. Ich habe die ganz einfache gewählt. Das heißt konkret, ich habe die Kabel alle umgelötet, ich habe aber zum Beispiel nicht die sogenannte Decodermasse geändert. Ja, also, beziehungsweise die Masse geändert. Das heißt, wenn ihr schaut, von der Lampe hinten geht hier dieses braune Kabel als Rückleiter-Massekabel hier an diesen Verteiler. Und dieser Verteiler geht dann wiederum hier an die Schnittstelle vom Decoder, geht aber auch hier nach vorne. Das ist dieses braune Kabel, was dann hier in der Lok läuft, um hier vorne an eben den Rauchsatz und aber auch hier an die Lampe vorne zu gehen. Und das Ganze wiederum hängt dann zusammen mit dem Chassis der Lok hier, was zum Beispiel von hier unter anderem dann seinen Strom von den Gleisen bekommt. Bedeutet also tatsächlich, ich habe hier den Rückleiter eben nicht an den Decoder angeschlossen. Darum werden die Lampen flackern. Wenn ihr die Lampen nicht flackernd haben wollt, müsst ihr die Lampen wiederum an den Decoder anschließen mit beiden Kabeln. Das heißt, man müsste jetzt in diesem Fall hier das braune Kabel hier ablöten dort und ein zusätzliches Kabel eben durch die Lokomotive ziehen, was hier hinten an den Decoder rangeht, und zwar an dieses schöne blaue Kabel hier. Ja, also technisch überhaupt kein Problem, das zu machen. Vielleicht mache ich das auch noch, wenn mir das dann doch noch ein bisschen auf den Zeiger geht mit den Lampen. Aber für eine reine Funktion der Lok ist es nicht notwendig und wir werden ja hier im Endeffekt dann den Lautsprecher haben später. Deswegen ist das jetzt alles noch nicht perfekt hier reingestopft oder sowas von den Kabeln.
Ja, auch noch nicht von den Längen her. Also das hier ist zum Beispiel noch eine weitere AUX-Funktion, die unsere Schnittstelle hier hat. Also da könnte ich noch zum Beispiel jetzt eine weitere Beleuchtung an der Lokomotive mir hier anschließen oder sowas. Habe ich jetzt auch nicht weiter verbaut. Das Kabel wird natürlich dann auch noch eingerollt und hier mit untergebracht am Ende. Aber erstmal geht es zum Funktionstest. Hier jetzt eben mit der einfachen Variante. Wenn ihr es wirklich richtig gut machen wollt, dann macht es ein bisschen komplizierter. Schließt also den Rückleiter der Lampen und vom Rauchsatz hier an dieses blaue Kabel an. Ich habe es jetzt hier tatsächlich nicht gemacht, weil ich nicht weiß, welche Masseschlüsse hier in diesem Lokkasten noch verbaut sind. Ja, dann müsste man das hier aufmachen, komplett den Lauf des Kabels verfolgen. Ob das tatsächlich nur hier der Punkt ist oder ob es noch weitere Punkte hier unten gibt, wo das Chassis mit diesem braunen Kabel verbunden ist. Das ist ja alles Metall hier. Das weiß ich nicht. Und das Risiko will ich nicht eingehen, dass ich da was übersehen habe. Deswegen habe ich es mir jetzt erstmal so einfach gemacht. Und dann schauen wir mal, wie sich die Lok denn jetzt auf der Anlage macht. So, es läuft. Ich konnte die Lokomotive tatsächlich anlegen. Ich habe den Decoder gefunden. Ich kann hier die Fahrtrichtung wechseln. Das ist quasi das Licht. Seht ihr da hinten jetzt? Auf der anderen Seite. Das Rücklicht an ist hier. Da flackert so ein bisschen. Oder eben die Beleuchtung hier vorne. Und wir können tatsächlich schon ein bisschen rangieren. Und ich finde das hervorragend dafür, dass ich das gerade hier eingebaut habe. Wie sieht das Ganze dann mit dem Lok-Sound aus? Grundsätzlich habt ihr hier dann den Decoder auf der Platine. Den könnt ihr hier natürlich auch wieder abnehmen. Das ist ja das Schöne an so Schnittstellen. Und so sieht der aus. Ihr seht, ihr habt die Möglichkeit, hier noch ein paar Ergänzungen vorzunehmen. Das ist in der Anleitung sehr, sehr schön erklärt. Einerseits könnt ihr hier noch weitere AUX-Ausgänge belegen an diesen einzelnen Lötkontakten. Und es gibt noch die Möglichkeit, einen Powerpack anzuschließen, sodass eben auch bei kurzfristigen Stromunterbrechungen hier dann weiter Strom laufen würde. Mitgeliefert wird immer dieser kleine Lautsprecher hier. Und zwar nur dieser unterste Teil, den ihr hier seht. Und dann gibt es hier so einzelne Elemente, seht ihr? Und diese einzelnen Elemente hier, die ermöglichen es dann, einen, ja, so Zuckerwürfel-Lautsprecher hier zu bauen. Und dann ist das im Endeffekt der Decoder-Einbau. Mehr muss man da nicht machen. Und ab dem Moment funktioniert es. Alles, was ihr jetzt macht, ist Schönheit, muss man ganz klar sagen. Ja, das ist nicht zwingend eine technische Notwendigkeit. Wenn die Kabel alle abisoliert sind, nirgendwo sich in die Quere kommen, dann ist es eigentlich sogar relativ egal, wie es innen drin aussieht. Meine Erfahrung ist, dass man Kabel nicht zu viel befestigen sollte. Also definitiv natürlich, wenn ich irgendwelche beweglichen Teile habe, so wie in der Lokomotive, ja, dann sollte man möglichst die Kabel natürlich befestigt haben. Wenn ich jetzt allerdings keine beweglichen Teile habe, so wie in diesem Tender hier, sind bei jeglicher Wartung später festgeklebte oder sonst wie zu stark gekürzte Kabel ein Graus. Also denkt da einfach dran, ihr wollt ja später zum Beispiel den Lautsprecher auch noch bewegen können, so wie ich hier. Dann lasst ihm einfach ein bisschen Kabel. Ihr seht es eh nicht, es stört nicht. Es sind keine beweglichen Teile außenrum, die irgendwie davon betroffen werden. Ja, dann ist es eigentlich auch relativ egal. Und ihr seht ja jetzt hier, was wir selbst mit diesem Gewicht in dem Tender dafür einen Platz haben, wenn wir den Lautsprecher hier stehen haben. So kommt das darauf. Sehen wir, passt perfekt. Und kann halt auch nur dann in diesem Bereich hier so ein bisschen verrutschen. Also, das war der letzte Schritt des Umbaus. Jetzt werden wir uns natürlich das Ganze mal anhören, wie es sich auf der Anlage macht, wie sich der kleine Lautsprecher hier macht und ob wir gegebenenfalls dann später auf einen größeren Lautsprecher umsteigen müssen.
eigentlich relativ easy. Gerade bei dem Modell hier haben wir wirklich in vielen Fällen Glück gehabt. Man kann natürlich noch den zweiten Schritt gehen, indem man sagt, ich möchte das mit der Masse, mit den Lampen auch machen. Ich fand das eigentlich ganz okay, dass die so ein bisschen am Flackern sind. So finde ich es nicht. Vom Sound her ist natürlich wichtig, gerade wenn ihr jetzt die ESU Log Sound nehmt, die ich euch ganz, ganz stark ans Herz legen kann, weil das wirklich coole Decoder sind und gute Soundprojekte, dass ihr was Passendes nehmt zu der Lokomotive. Also schaut euch das mal an, was ist das für ein Modell, passt das, was ich da als Sound haben will oder nicht. Und ja, jetzt kümmern wir uns mal ein bisschen um das Thema Alterung hier. Damit herzlich willkommen zu unserer Quick Session Alterung in 5 Minuten. Als Demonstrationsobjekt habe ich euch mal hier dieses Fahrwerk der wohlbekannten 3000 BR89 mitgebracht. Wie ihr seht, ich habe jetzt kein Gehäuse mehr drauf. Ihr könnt das mit oder ohne Gehäuse machen, das macht eigentlich gar keinen Unterschied. Wir kümmern uns ja jetzt nur um das Fahrwerk unten. Ich habe jetzt speziell das hier genommen, weil es eben so wunderbar glänzt, sodass ihr den Effekt hier gleich wirklich groß sehen werdet. Was wir jetzt nicht machen, einfach weil es zeitlich ein bisschen zu lange dauern würde, was ihr aber relativ einfach machen könnt, ist mit einem passenden, selbstgemischten Rotton aus Hell- und Dunkelrot, sodass ihr hier auf die richtige Färbung kommt, einmal auf die Achsen hier in der Mitte immer drauf. So sorgt ihr dafür, dass die eben hier nicht mehr so glänzend rauskommen. Und dann hängt es ein bisschen davon ab, was ihr darstellen möchtet. Es gab im Original beides. Es gab sowohl glänzend diese Radreifen als eben auch rot gefärbt. Auch das könnt ihr machen. Aber wir kümmern uns ja jetzt ein bisschen um die Patina hier. Und dafür muss das Modell eben trocken sein. Deswegen machen wir das mit den Achsen gerade nicht. Es sollte nicht nur trocken sein, es sollte möglichst auch fettfrei sein. Das heißt, ihr könntet, wenn ihr das vorher noch nicht gemacht habt, ich habe hier das schon gemacht, ein bisschen zum Beispiel Reinigungsbenzin oder Alkohol auf eine alte Zahnbürste geben und damit hier das Gestänge quasi einmal reinigen, das Ganze dann trocknen lassen, das auf der anderen Seite auch. Und dann müsstet ihr eigentlich so sein, dass das auch in der Lage ist, Farbe aufzunehmen, das Ganze. Wir werden das heute machen in 2 Schritten. Und zwar werden wir uns erstmal hier mit diesen Washes von The Army Painter beschäftigen und werden dann ein bisschen von dem Pulver hier da drauf tun am Ende. Was hier auch immer sehr hilfreich ist bei dem Ganzen, ist, wenn ihr nach dem Pinsel auswaschen das Wasser nicht wegkippt, sondern aufbewahrt. Das heißt, wir werden heute den Pinsel auswaschen mit dreckigem Wasser, was uns natürlich am Ende auch ein bisschen weiterhilft. Und dann habe ich hier so eine kleine Farbpalette. Da können wir jetzt schon mal ein bisschen was reintun. Das Schöne bei diesen Farben ist, die lassen sich relativ gut dosieren. Das heißt also, die können wir hier an der richtigen Stelle reintun. So sieht das Ganze dann aus. Mehr brauchen wir da gar nicht. Und dann nehmen wir hier noch als zweiten den Strong Tone, den tun wir hier uns mal da rein. Und der nächste Schritt ist dann schon relativ einfach. Man nimmt sich im Endeffekt einfach von dem Dark bzw. Strong Tone etwas und tupft das einfach mal hier so schon drauf. Und jetzt seht ihr auch schon, was das für einen Effekt hat. Das Ganze wird ölig und es sammelt sich im Endeffekt an bestimmten Punkten. Und das ist ja auch das, was wir haben wollen. Und dadurch kriegt unser ganzes Fahrwerk jetzt hier schon so eine gewisse Patina. Und ihr könnt ein bisschen bestimmen, wo ist diese stärker, wo ist diese schwächer. Und das kann man im Endeffekt über das ganze Fahrwerk machen. Ihr solltet natürlich jetzt aufpassen, dass ihr nicht die Räder selber bemalt. Ja. Aber so, das könnt ihr hier problemlos machen. Das tut im Endeffekt auch der Funktion der Lokomotive gar nichts. Und wenn wir das gemacht haben, ihr seht, es geht relativ einfach und schnell. Das trocknet dann ab und sieht dann nochmal besser aus. Und jetzt würde ich für den Zusatzeffekt hier euch empfehlen, ein ganz bisschen von diesem schwarzen Patina-Pulver zu verwenden. Das tue ich uns auch mal hier in die Palette rein.
Seht ihr schon, mehr brauchen wir gar nicht. Wirklich hier so nur so ein ganz, ganz bisschen davon. Und damit könnt ihr jetzt tatsächlich an den Punkten, wo ihr wollt, wo ihr noch ein bisschen mehr wirklich Dreck oder Farbe haben wollt, könnt ihr so ein bisschen rauftupfen. Und da seht ihr jetzt auch schon, was der Effekt hier ist. Jetzt kommt es natürlich darauf an, wo wollt ihr was hier haben. Das ist einfach auch so ein bisschen Übungssache. Wichtig ist bei diesem Pulver, würde ich tatsächlich immer tupfen. Weil dadurch kriegt ihr einfach krasse Effekte. Ne? Also wenn man es jetzt übertreibt, ich übertreibe es jetzt mal mit Absicht hier. Ihr habt gesehen, wie wenig Pulver ich hier eben hatte. Das ist da, was da rauskommt. Ja? Also das ist schon echt sehr ergiebig. Insofern, das ist jetzt natürlich vollkommen übertrieben. Und deswegen hier auch das Übungsobjekt. Man kann da auch schön dann wieder rübergehen. Also müsst ihr auch keine Angst haben, da wirklich mal was übertrieben zu haben. Das Schöne ist dann auch, dass sich die Sachen hier so wieder in den Ecken absetzen, wie ihr sehen könnt. Ja. Also das, was ich jetzt hier mache, das solltet ihr natürlich bei einer guten Lokomotive nicht machen. Ne? Da müsst ihr vorher den Motor ausbauen. Aber für unser Übungsobjekt geht das eigentlich ganz gut. So, jetzt kann man, nachdem man das eben rausgenommen hat, das jetzt hier schon wieder nachfüllen. Und das seht ihr, könnt ihr beliebig oft machen, bis ihr zufrieden seid. Ist ein bisschen Übungssache, wie gesagt. Ja. Aber das Schöne ist, dass diese Washes sich wirklich dahin legen, wo dann auch die Schattierungen sind und dem Ganzen dadurch einfach nochmal mehr Tiefe geben. Und in Kombination mit dem Patina-Pulver habt ihr dann hier wirklich schöne Effekte teilweise. Ja, also von quasi glänzend auf gebraucht alt. Wenn das Ganze noch rot ist, sieht es natürlich auch nochmal ein bisschen anders aus. Aber das sehen wir ja gleich an der BR011. Also von mir gibt es auf jeden Fall eine ganz starke Empfehlung für diese Washes hier, weil die wirklich die Arbeit massiv erleichtern. Ihr könnt das natürlich auch mit verdünnter Farbe machen. Aber verdünnte Farbe setzt sich nach meiner Erfahrung nicht ganz so gut in die Ecken wie diese wirklich vorkonfektionierten Washes hier. Und so sieht das Ganze dann in getrocknet aus, was wir eben gemalt haben. Und da seht ihr schon, was ich meinte mit den Effekten. Das sieht patiniert aus und es setzt sich einfach in der Tiefe ab. Genauso wollen wir es ja haben. Und damit sind wir für heute schon wieder am Ende. Was sagt ihr? Lohnt sich der Umbau? Kleine Variante oder große Variante? Schreibt es gerne mal unten rein und ja, wenn es euch gefallen hat, gerne bis zum nächsten Mal. Bleibt gesund und wie versprochen, jetzt hier der Link zum Märklin-Video für den Umbau auf den Hochleistungsantrieb bei älteren Lokomotiven. Macht's gut, bis dann. Ciao.